Hier haben wir einige Wortschatz, also einige Wörter zum Thema braucht die Liebe die Ehe? Oder ohne Ehe geht das auch? Also das ist das Thema. Live-in Relationship. Man sagt manchmal, ich suche einen Partner, aber keine Familie. Mir ist nur Partner wichtig. So, das ist unterschiedlich eigentlich, wie die Menschen denken. Dauerhaft bedeutet durable. Sie denken, wenn man verliebt ist oder zusammen, also entschieden ist, kann man heiraten. Das ist gut für stabile Liebe. Das ist eine heilige Beziehung. Was denkt ihr? Was ist Ihre Meinung? Vertrauen ist ja wichtig. Ist Heirat auch wichtig? Okay, klar. Hallo alle, ich heiße Anik Mishra. Heutiges Thema ist Heirat ja oder nein braucht die Liebe die Ehe. Ehe ist die wichtigste Teil eines Menschen. In Beziehung zu leben ist für die Leute nicht wichtig. Nach Hindu Sanskriti leben wir nicht in einer Wohnbeziehung. Wenn wir in einer Wohnbeziehung leben und jemand von uns weiß, dann ist dieser Moment in Indien sehr peinlich. Nach der Heirat bekommen wir Freiheit und ein anderes Image vor der Gesellschaft. Viele Menschen leben in einer Beziehung, ohne ihre Eltern zu informieren. Meiner Meinung nach, das ist nicht gut. Wenn du jemanden magst, dann heirate ihn oder sie, nicht in einer Wohnbeziehung. Aha, okay. So nach Hindu Sanskriti, Hindu Kultur ist das nicht so. Okay. Ja, Fazil, willst du dazu sagen? Ja, auf jeden Fall. Bitte schon. Ja, ich bin der Meinung, heiraten ist das Beste. Und heiraten ist ein... Heiraten. Heiraten. Heiraten ist eine heilige Beziehung. Wenn wir heiraten, dann unsere Familie, unsere Eltern sind zufrieden und alle sind zufrieden. Aber wenn wir machen eine Beziehung miteinander, mit einer Frau, manchmal unsere Familie ist nicht zufrieden und Eltern ärgern über uns. Das macht uns schade und das macht viele Probleme. Und die Ordnung von der Vorkunft ist die gute Ordnung, die bessere Ordnung von unserer Vorkunft ist vermisst in dieser Beziehung mit unserem Partner, ohne Heirat. Und ich choose die heiraten unter. Ich sehe das besser. Okay, gut. Und was sagen die anderen Freunde? Ja, du, Himan? Bitte? Hallo alle zusammen. Heutiges Thema ist Heirat oder Leben. Wenn Sie die heutige Zeit sehen, ist das Leben in Beziehungen zu einem großen Thema geworden. Jeder möchte im Leben bleiben, nachdem eine Beziehung eingegangen ist. Aber es hat auch einige Vor- und auch einige Nachteile. Lage Zusammenbleiben im Zusammenleben führt meiner Meinung nach zu Streit und zerbricht die Beziehung. Auch das Zusammenleben ist gesetzlich nicht erlaubt. Das Paar hat mit vielen Schwierigkeiten zu kämpfen. Aber nach der Heirat gibt es keine solche Sorge.
aber die Seiten anderen dies jetzt haben viele Regierungen das Leben erlaubt und ich möchte sagen, dass die Leben den in jedem Fall gehen können, weil es heißt, Liebe macht blind. Danke. Okay, Liebe macht blind. Und blinde Menschen können nicht richtig was entscheiden. Okay, klar. Ja, noch jemand? Bitte schon, Shorab. Thema. Oder Himanshu, du vielleicht. Zuerst, dann Shorab. Ich habe nicht geschrieben. Okay, Shorab? Nein, Sir. Auch nicht. Aber Prüfung wollen die beiden bestehen. Okay? Man muss jeden Tag sprechen und schreiben. Schwierigkeiten, Difficulties. Schwierigkeiten. Okay, Menk, bitte schon. Hallo, heutiges Thema ist Heirat, ja oder nein. Braucht die Liebe die Ehe? Vor der Heirat brauchen sowohl der Junge als auch das Mädchen einige Zeit, zu verstehen. Oft leben Jungen und Mädchen ohne Ehe zusammen und haben die Möglichkeit, sich vor der Ehe zu verstehen. Sie zusammen leben, danach heiraten der Junge und das Mädchen. Vielen lieben Dank. Okay, alles klar. Man sollte noch extra schreiben. Sie haben keine Zeit für Stammtisch und ansonsten vielleicht hätten Sie einige Ideen bekommen können. ना? अगर स्टाम्टिश भी ढंग से सुन लो, आपकी क्लास तो स्टाम्टिश के बाद होती है, तो आपको तो फायदा है, वहां से सुन के फिर यहां भी बोल सकते हो आप चाहो तो. आइडिया नहीं आया, वर्ड्स नहीं मिले, लोगों ने कैसे बोला है, उसका फायदा उठाओ. होता क्या है कि जब मौका मिल रहा होता है तब फायदा नहीं उठाया जाता. कोर्स खत्म होगा फिर कहेंगे कि फिर से क्लास ज्वाइन कर लूं, फिर फीस जमा करा देता हूं. दुख तो होगा फिर, लेकिन अभी फायदा उठाओ. एग्जाम प्रिपरेशन में भी अचानक से कुछ नहीं होता. मान लो कुछ सोच रहे होंगे कि एग्जाम प्रिपरेशन हम काफी दिनों तक करते हैं B1 की, यहां पे उसमें हो जाएगा. अभी नहीं बोलोगे तो उसमें भी नहीं होगा. मोटिवेशन तो हर दिन रहना चाहिए ना कि मेरे को बोलना है ऐसे. ओके, kein Thema. Wir haben vielleicht schon was im Kopf. Plan B. Pendrive, na? Danke. Okay, klar. Welche Seite? (137). War das klar? War das die Hausaufgabe? Dann? Okay, meinen Sie hier? Okay. Konflikte verstehen. Lesen Sie E-Mail und diskutieren Sie, welche der Erklärungen am besten passt. So, 1, 2 oder 3? 2 oder 3. Okay. 2. Eins ist, in Deutschland kommt das Müllauto um 23 Uhr. Man darf Müll wegen des Geruchs immer nur zwischen 21 bis 23 Uhr in Container werfen. Deutsche mögen es nicht, wenn man gegen die Regel verstößt. अगर रूल का पालन नहीं करे कोई बंदा तो उनको अच्छा नहीं लगता, और रात को 9 बजे बाद में कचरे डालने की बात है ताकि बदबू नहीं आए. So, das ist nicht der Grund eigentlich.
Man trennt den Müll nach Papier, Bio und Restmüll und wirft ihn dann in unterschiedliche Mülltonnen. Die Deutschen sind sehr umweltbewusst. They separate their garbage accordingly. पेपर अलग इकट्ठा करते हैं, बायो अलग और रेस्ट म्यूल अलग. And they are, ja, also das ist dann die Antwort. Hier Jo schreibt Silvia. Hallo Silvia, das ist so passiert und jetzt, was ist richtig? Sie sagt, ich habe etwas erlebt. Erlebt means I have experienced something new. Das glaubst du nicht. You won't believe. क्या हुआ मेरे साथ? Nachdem ich mich gestern früh so gegen 7 Uhr nett mit meiner Nachbarin unterhalten hatte, brachte ich noch schnell den Müll weg. अच्छे से ढंग से बात करी थी पहले तो, but then I brought my mule garbage. Ich wollte die Tüte in einer der 3 Müllcontainer werfen. I wanted to throw it in one of the 3. 3 में से किसी एक में मुझे डालने था. Aber die beiden großen Container waren voll. 2 of them were already full. Nur in einer Tonne war noch etwas Platz. Nachdem ich meine Tüte in die brune Tonne geworfen hatte, kam meine Nachbarin und sagte aggressiv, ja, das ist doch zu fassen. Eine Frechheit. Was habe ich denn nur falsch gemacht? Ich habe keine Ahnung. Könntest du mir helfen? Lieben Gruß von Jo. थोड़ी देर पहले ढंग से बात करने वाली नेबर ही चिल्ला पड़ी. इसको समझ नहीं आया, अभी तो सब ठीक था. इसको लगता है कि मैंने क्या गलत किया. 2 तो पहले से भरे हुए थे. हाँ, also nur Container 3 hatte vielleicht Platz, aber sie hat nicht nach Regel eigentlich das gemacht. Da muss man umweltbewusster verhalten und das können Sie nur machen, was man darf. Nicht einfach so. Überall können Sie nicht, ja, wo Sie wollen, das geht nicht. Okay. Hallo Adnan. Ja. Adnan, wir haben über das Thema gesprochen. Möchtest du auch über das Thema sprechen? Das Thema ist, braucht die Liebe die Ehe? Darf man auch ohne Heirat zusammenleben oder man muss heiraten? Das ist das Thema. Live-in relationship. Okay. Okay, vielleicht dann, du solltest was mal vielleicht später. Also das Thema kommt in die Gruppe, oder? Ja, das haben wir gerade gemacht. Projekt kritische Situation. Finden Sie eine Situation wie in 5, die für einen Ausländer. Und ja, Thema für morgen habe ich auch gerade mitgeteilt. Thema für morgen ist Körpersprache und Kommunikation. Okay? Körpersprache und Kommunikation. Body Language and Communication. Das ist Thema für morgen. Ja. Finden Sie eine Situation wie im 5, die für einen Ausländer in Ihrem Land kritisch oder schwierig sein könnte. Der Schüttelkasten gibt Ihnen Ideen. Gestern hat man auch ein bisschen darüber gesagt, aber hier würden Sie so bestimmt etwas sagen? आपकी कंट्री में Verhalten am Arbeitsplatz, behavior on your working place,
behavior in public, in transport, public transport, behavior at the time of shifting, or you go to cinema, bar, theater, Kleidung, Essen, Mimik, Gestik. Are there some particular points one should know as a foreigner? कुछ खास ऐसे रूल रेगुलेशन बने हुए हैं क्या आपके यहाँ पे जिनका ध्यान रखना चाहिए नए आदमी को? Oder gibt es etwas so Besonderes oder nicht? Zum Beispiel, man muss vielleicht am Arbeitsplatz immer pünktlich sein. Natürlich. Das ist, oder öffentlichen Verkehr, wenn ältere Menschen da sind, dann sollte man stehen und eigenen Platz anbieten. सीनियर लोग हों, पूरा बूढ़े लोग हों तो अपनी जगह उनको दे देना चाहिए एक तरह से कायदे से ऐसे. Es könnten auch andere Dinge. Restaurant. Zum Beispiel, Sie sagen, dass man sollte am Tisch bezahlen. Man sollte nicht also einfach Geld auf Tisch legen und wortlos gehen. Das geht nicht. कि आपने खाया और जो भी बिल हुआ चुपचाप टेबल पे रख के चले गए, ऐसे तो नहीं चलेगा. In Italien ist das okay, aber bei uns geht nicht. Wenn man als Ausländer hier kommt, dann sollte man darauf achten. Nur am Tisch bezahlen, kein Lärm machen, also das sind ja Kleidung, Essen, Mimik und Gestik. Über Frau reservieren Sitz, die nicht sitzen. Okay, also im Bus gibt es bestimmte Scheichen. Da versteht man schon, diese Sitzplätze sind für Frauen reserviert. Man sollte da nicht sitzen. मीन्स सीट्स पे लिखा होता है कि ये लेडीज के लिए रिजर्व्ड है, तो darf man nicht sitzen. There you are not supposed to sit. Okay? Klar? Die Fazil, gibt es auch da bei Ihnen Besonderes? Zum Beispiel bei uns darf man Bier nicht also offen im Transport oder vielleicht auch irgendwo in die Ecke, um die Ecke nicht trinken. Bier, auch wenn man Bier kauft, man nimmt Bier eigentlich heimlich und da trinkt man nur zu Hause allein. Man darf nicht so offen das auch kaufen. ऐसे नहीं चौराहे पे कहीं भी गटक गटक के शुरू हो गए पानी की तरह. Das geht nicht. Hier kann man nicht Bier öffentlich trinken und kann man nicht ein mit anderen küssen. Öffentlich küssen, damit verboten. Genau, bei uns auch, in Rajasthan auch eigentlich. Man darf nicht so offen küssen. Da sind dann viele Gegner da, die stören. Das geht nicht. Das ist gegen moralische Moral. Geht nicht. Bei uns auch geht es nicht. Und? Ja, und kann man nicht in Public, in Public oder in Verkehr kann man nicht rufen. Ja, im öffentlichen Verkehr. Ja, öffentlicher Verkehr rauchen. Man darf auch nicht rauchen. Genau. Es ist verboten. Ja, klar. Und lauter Musik zu hören. Laute Musik geht auch nicht. Ja. Okay.
Ja. Hier muss man nicht aber im Voraus immer Sitzplatz also im Bar oder im Theater reservieren. Bei uns bekommt man auch, wenn man also derzeit dorthin geht. Normalerweise ist es besser, empfehlenswert, wenn man im Voraus reservieren können, aber manchmal geht es auch, wenn Sie einfach vorbeigehen und dann bekommen Sie auch Sitzplatz. Normalerweise ist das ja schon okay, in Ordnung. Man muss nicht immer im Voraus alles planen. Bei uns darf man auch, also heutzutage ist das ein bisschen schwieriger, würde ich sagen, aber normalerweise ohne Termin kann man auch Freunde besuchen. Ohne Termin geht hier. Okay? Ja, immer herzlich willkommen, wenn man nicht beschäftigt ist. Ja, das ist nicht eigentlich so geregelt. In Deutschland wollen Sie Freunde besuchen, dann müssen Sie einen Termin haben. Immer im Voraus vereinbaren Sie einen Termin. Ja, Adnan, ist das so? Immer muss man einen Termin haben? Auch. Zum Büro? Okay. Ohne Termin natürlich, also nein. Vor einem Monat. Aber für Freunde, sage ich. Also muss auch für Freunde. Ohne Termin ist das schwierig. Nicht einfach so. So, das sind einige Verhaltenswege, die man, ja, hier peinliche Situation. Peinlichkeiten. Welche Situationen finden Sie nicht peinlich? Kommentieren Sie mit. Es gibt hier 4 Situationen oder drei Situationen hier. Einmal, Sie sagen Freunden, dass Sie nicht mit ihnen ausgehen können, weil Sie arbeiten müssen. In Wahrheit haben Sie eine andere Verabredung. Am Abend treffen Sie die Freunde vor dem Kino. Wie finden Sie diese Situation? Haben Sie verstanden? Ja. हमारे दोस्तों से बताया हमको आज काम करना जरूरी है, हमको आपके साथ बाहर आने नहीं सकते और हमको वो सच में हमको वो दूसरे हमारे उनके साथ नहीं था, हम देखने चले गए भी और हम शाम में हम हमारे वो फिल्म देखने गए, हमारे दोस्तों को वो उधर से मिला। हाँ, सो मतलब आपने तो दोस्तों को बोल दिया यार मैं बिजी हूँ, टाइम नहीं है, मेरे को काम करना पड़ेगा, और धोखा दिया था और वहाँ पे सिनेमा घर में फिल्म देखने के लिए पहुँचे और सडनली मतलब संयोग से कोइंसिडेंटली वो फ्रेंड्स भी वहाँ फिल्म देखने। अच्छा, काम था तुमको तो। Du hast keine Zeit für Kino und jetzt, was machst du denn? Also, wie finden Sie das? Ist es Ihnen mal passiert? Oder ist das, ja, peinlich? Oder ist schon egal? Okay, das ist eine peinliche Situation. Sie wollten ja nicht die Wahrheit sagen, aber das war der Grund, warum Sie mit Freunden nicht kommen, weil Sie schon eine andere Verabredung haben. Okay? Als ist.
And er hat gesagt, dass sein Prüfung nicht gut war. Noch einmal bitte, ist das nicht klar? Noch einmal bitte. Du, als du in der Schule warst, Ja, mein Freund hat mir gesagt, dass meine Prüfung nicht gut war. aha, okay, also er hat die Prüfung nicht gut geschrieben. Ja, Vielleicht- und ich kann nicht sagen, er hat die erste Stelle in die Klasse. Ah, okay, er hatte dann die, er war dann am besten. Also er hat sehr gut geschrieben, aber hat dir gesagt, dass das war nicht so gut. Und dann war er am besten. Ja, das passiert manchmal. Ja. Klar. Mein Lehrer sagte ein von meinen Freunden, ja, ein Artikel zu schreiben. Ja, ein Artikel zu schreiben. Fragte, okay. Aber er einfach suchte im Internet und kopierte das Artikel. Also er hat abgeschrieben vom Internet. Nicht schreiben, ja. Nicht selbst geschrieben, alles vom Internet. Internet. Er hat alles abgeschrieben, okay? Aber wenn ihr das Heft so Lehrer gegeben hat, das Artikel war geschrieben von unserem Lehrer. Okay, Artikel war von unserem Lehrer geschrieben. Oh mein Gott. Er hat Artikel von dem Lehrer eigentlich abgeschrieben. Ja, das ist ja peinlich. Klar. Das kann ja manchmal passieren. Solche. Wunderbar. So, hier auch gibt es eine Situation. Sie sind im Supermarkt und wollen zahlen. Sie finden ihr Portemonnaie nicht, denn sie haben es zu Hause vergessen. Ist das mal Ihnen passiert? Nicht so peinlich. Das machen Sie immer wieder. Nein? Einige Male ist das schon passiert. So, ja, Portemonnaie nicht. Manche Geschäftsmänner oder Menschen denken, sie haben gar kein Geld und dann das ist eine Ausrede. Zum Beispiel, sie sind im Bus und man fragt nach Fahrkarte. Ja, er will kontrollieren, wo ist die Fahrkarte und dann sie sagen, ich hatte das oder ich weiß nicht, wo es ist oder ich wollte kaufen, aber ich habe gar meine Portemonnaie zu Hause vergessen. Und dann sieht das wie eine Ausrede aus. Ja, das geht nicht. Manchmal ja, kann das passieren, aber immer wieder. Ist es Ihnen schon passiert? Einige Male schon? Nein, im Fußball, aber auch in Schule war ist es schreiben, Lied. Du hast ein Lied geschrieben. Ja, und dann Lehrer markieren, die auch lesen mein Notebook. Und dann he sagt lautly zum Class. Dann so peinlich. Okay, also du hast ein Lied geschrieben und dann der Lehrer hat das laut gelesen. Was er geschrieben hat, das ist gar nicht also gut genug. Ah, das sollte der Lehrer nicht eigentlich. Aber das ist nicht Subjekt-Prüfung, das ist zum Beispiel Environment, Computer. Okay, ja, das ist schon, das ist manchmal peinlich. Oder zum Beispiel, ich habe einen Liebesbrief geschrieben, das war da im Heft und das Heft ist jetzt beim Lehrer. Er wollte korrigieren und dann, er liest alles, oh mein Gott, für wen ich das geschrieben hat und dann also er fragt mich, komm hier, also ganze Klasse ist da, was ist das dann? Soll ich das laut lesen? Was schreibst du hier, Liebesbrief?
Und dann ist das sehr peinlich. Oh mein Gott, ich bin hier ja nicht dafür gekommen und ja, ja. Was hat er gekauft? Gebraucht. Nachhilfe gebraucht. Okay, okay. Und die Nachhilfebüro war in die Hauptmarkt in meiner Stadt. Und ich hatte zu Fuß da gehen. Okay. Ich musste zu Fuß gehen oder 1 oder 2 Stunden. Ich dachte, ich versuche muss meine Schlüssel von meinem Fahrrad, mein Motorrad. mhm. Und ich versuche, ich habe nicht gefunden. Ich war sehr versucht und ich habe gesagt, an meine Schule, bitte überprüfen, es gab meine Motorrad in der Straße oder und hatte gesagt, Sir, es gab keine Motorrad. Ich war sehr verrückt und ich war Enttäuscht. Mhm. ich dachte, ich komme hier zu meinem Futter, nicht mit Fahrrad. Okay. Also du kommst zu Fuß und dann fragst du nach dem Schlüssel, Fahrrad oder Motorradschlüssel. Wo ist mein Motorradschlüssel? Wo ist mein Motorradschlüssel? Aber du bist zu Fuß gekommen. Es gibt noch keins. Ah, das ist ja verrückt manchmal. Ja, ja. Okay. Und hier noch eine Situation. Sie feiern mit Familie und Freunden ihren Geburtstag. Beim Essen erzählen sie eine Geschichte, die sie witzig finden, aber niemand lacht. Also sie machen Witze. Das passiert ja eigentlich manchmal, ja. Okay, sie denken. Einige Sache, die sehr komisch finden, ja, aber andere Leute finden ja eigentlich nicht. Sie finden das ganz normal, also nicht zu lachen. Aber und lachen nicht, ja. Schade. Schade. Sie verstehen vielleicht den Witz nicht. Das ist dann ein deutscher Witz. Ja, man sagt so manchmal. Okay. Klar. आपने चुटकुला सुनाया और लोग हंसे ही नहीं तो das ist dann komisch und manchmal peinlich. Oh mein Gott. Sie sollten lachen, wenn es, aber sie verstehen das gar nicht vielleicht. Oder ihre Witze sind dann vielleicht kompliziert. या फिर आपके जोक्स ही इतने कॉम्प्लिकेटेड है उसके लिए दिमाग चाहिए. So kann passieren manchmal. Hier auch dann menschlich, Ansehen, Unsicherheit, peinlich, Hitze, Belastung, Verlegen. So, das war auch Hausaufgabe, aber wir checken, wer könnte das schon gemacht zu Hause? Okay. Adnan, kannst du das laut lesen, bitte? Wir versuchen. Ja, okay. Lokal nun, diesen Form ist leider total schnell. Immer wenn ich oder mir etwas ist. Was kommt hier? Peinlich, Was? Zuerst, wenn ich verlegt bin. Verlegt bin oder mir etwas peinlich ist vielleicht.
Spüre ich diese aufsteigende im Gesicht. Okay, weiter, Adnan. Das für mich nicht wirklich eine ähnliche Belastung. Mhm. Weil dann wird es meine Unsicherheit. Unsicherheit bemerkt. Ja. Bemerkt. Meine Freundin sagt, Rotwürden ist doch ja männlich. Menschlich. Menschlich, ja menschlich. Menschlich. Aber ich finde es besser, wenn man mir nicht immer gleich anstellt. Mir also unangenehm ist. Ansieht. Ja, man angeht. Okay, also das bedeutet, Luther Jung sagt, ich werde leider total schnell rot. I become very red. Total schnell rot. मैं तो शर्म से लाल हो जाती हूँ. Immer wenn ich verlegt bin oder mir etwas peinlich ist. कुछ मेरे से verlegt bin. जब मैं एडजेक्टिव है ये Ja, embarrassed. embarrassed मतलब या ओडा मुझे थोड़ी शर्म सी आती है, कुछ तो गड़बड़ हो जाता है या मेरे साथ कुछ तो पाइनलिश हो जाता है. इन दैट सिचुएशन, इन दैट मोमेंट, स्प्यूरन मीन्स आई फील. Ja, fühlen. या स्प्यूरन इज फ्यूलन. इस फ्यूल है aufsteigende Hitze मीन्स इंक्रीजिंग हीट. मुझे हीट फील होती है चेहरे में, मतलब गर्मी, और लाल हो जाता है मेरा चेहरा शर्म से. Das ist für mich wirklich eine ziemliche Belastung and it is for me Belastung का मतलब है burden. It is for me burden. मैं टेंशन स्ट्रेस ले लेता हूँ इस बात का. Weil man jeder meine Unsicherheit merkt. Unsicherheit क्योंकि हर कोई मेरी इनसिक्योरिटी, किसी लोगों को पता चल जाता है कि मैंने ये चीज़ फील करी है कि ये मेरी बेइज्जती हो रही है. People notice it. Bemerkt means people notice. Meine Freundin sagt, rot werden ist doch menschlich. My friend says it's human, no problem. Aber ich fände es besser. But ich fände es besser bedeutet, ich würde es besser finden. लेकिन मैं तो बेटर तब फील करूंगी when man mir nicht immer gleich ansieht. जब मुझे उसी क्षण ना देखा जाए. बेइज्जती मेरी हो रही है और आप भी उसी टाइम देख रहे हो, आप थोड़ा आगे पीछे देख लो भाई. उसी टाइम पे इफ यू नोटिस देन आई फील एम्ब्रेस्ड. Das ist etwas unangenehm. Ja, klar. So, फॉर एग्जाम्पल आपने बस की खिड़की में से थूक दिया, तो आपने इस उम्मीद में थूका कि किसी ने नोटिस नहीं किया, और फिर आपके पास वाले ने कहा कि आपने किया ना ये काम. also das ist dann, oh mein Gott, hat das bemerkt. इसने नोटिस किया कि मैंने बस में से थूका. कितनी गलत बात है ये. सो आपको अच्छा नहीं लगेगा कोई उस टाइम पे आपको देखे गलत काम करते हुए. also das ist dann peinlich. Aber manchmal wir denken, this peinlich Situation, but in actually das ist nicht. Also es hängt davon ab, was für Wenn wir fallen Straße oder manchmal ja, zum Beispiel wir gehen und dann wir fallen plötzlich. So wenn Sie fallen, dann merken Sie, hat jemand mich gesehen? Oh mein Gott, ich bin ein gesunder Mann, ich sollte so nicht fallen. Aber dann Sie, oh, niemand hat gesehen. Dann ist, okay, weiter. Dann ist das nicht peinlich. Aber wenn Sie fallen und dann
einige Mädchen oder einige andere Freunde lachen, hey, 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 ha, ha. Also das ist dann peinlich. Wenn andere das merken, dann ist es peinlich. Also es gibt Löcher in ihren Socken, आपके मोजों में, जुराबों में छेद हो रखे हैं. Ihre Finger oder also sie kommen draußen, ihre Finger sehen draußen von Socken, aber sie denken, okay, das ist kein Problem, sie sind in Schuhen, niemand merkt das, aber irgendwie, irgendwo müssen sie also Schuhe ausziehen, आपको कहीं जूते निकालने पड़ जाएं, und dann merken sie, oh mein Gott, hier, was mache ich jetzt? Und dann wollen sie auch dann Socken noch also ausziehen, ना? फिर आपका मन करेगा कि आप जुराब भी निकाल दो, नहीं तो लोगों को पता चलेगा. Es ist ja kalt, aber was mache ich mit diesen Löchern? Dann ist das ein bisschen peinlich manchmal. Ja, ja, klar. Das ist peinlich manchmal. Okay. Vielleicht mein Hemd ist schon okay. Ja, aber ich ziehe eine Jacke, das ist dann kein Problem. Aber jetzt muss ich die Jacke ausziehen und dann wissen Sie Bescheid. Oh mein Gott, hier gibt es Rotwein. Vielleicht an Heft. Dann ist das peinlich. So, hier Fotos. 4 Fotos und 4 Situationen. Den Text vergessen, peinlich sein. Sie sollten Foto also zuordnen und dann auch einen Satz machen, wenn. Den Text vergessen, peinlich sein. Foto A, B, C, D. B. Okay. Dann, wenn ich, machen Sie einen Satz. Oh, also Hausaufgabe, dann sollten Sie jetzt notieren. Bitte Moment. Ist die Hausaufgabe das Thema? Körpersprache und Kommunikation. Das ist das Thema. Und dann noch, Moment, diese 2 Texte einmal, das können Sie lesen und hier antworten. Seite 140 und 142. Seite 140 und 142. Und das Thema. Das ist die Hausaufgabe. Okay, klar. Sie sollten auch jeden Tag vielleicht in die Gruppe, das ist peinlich, wenn Sie also nicht antworten und dann ist das auch peinlich für mich. Ja. Okay, dann bis später. Oh, ist schon weg. Klar. Das war noch die Hausaufgabe. Ja. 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 Checken Sie mal. Das war peinlich. Mir ist schon einmal etwas wirklich Peinliches passiert. Das war im Sommer vor 10 Jahren. Ich war mit meinen Freunden und ein paar Mädchen im Schwimmbad. Ich steige auf den 10 Meter Pool, kein Problem, dachte ich. Ich war gerade oben einfach eingekommen und da rief ein Freund, na, sieh mal, was du kannst. Kopfpunkt natürlich. Jetzt konnte ich nicht mehr einfach nur springen. Schließlich sehen die Mädchen zu. Also sprang ich mit dem Kopf zuerst. Das war nicht gut. Ich hatte keine Balance und landete mit dem Rücken auf dem Wasser. Oh, das war weh. Alle 3 Rettungsschwimmer rannten
Rücken zu dir und zogen mich aus dem Wasser. Mir tat der Rücken extrem weh, ja, aber ich brauchte keine Hilfe. Und ich war sauer auf meinen Freund, weil er die Pyramide mit dem Bruch hatte. Niemand lachte über mich, aber mir war es trotzdem peinlich. Ich habe nie wieder einen Kopfsprung vom Reiniger gemacht. Ja, Ja. schön hat gemacht, okay. Gab es eine peinliche Situation? Was ist passiert? Ja, Mayank? Ja, wo, Mayank versucht zuerst. Mayank versucht zuerst. Mayank sagt was. Ich checke, ob er auch verstanden hat. उसके दोस्तों ने मतलब ऐसे बोला कि ऊपर से छलांग लगा सकते हो क्या? पानी की हाइट से पानी में। तो उसने बोला हाँ मैं लगा सकता हूँ। फिर वो छलांग लगाया, फिर उसकी पीठ में दर्द हुआ, मतलब लगी उसको, चोट आ गई, हाँ। बातों में आ गया दोस्तों में। होशियारी मार रहा था। होशियारी मार रहा था जो उल्टा पड़ गया तीर। हाँ, या गिनाओ। और यहाँ इसमें लड़कियों के चक्कर में या सो दोस्तों ने बोला ना zeig mal was du kannst, Kopfsprung natürlich, अरे तू कर सकता है, कूद जा 10 Meter. Jetzt konnte ich nicht mehr einfach nur springen, schließlich sahen die Mädchen zu. और लड़कियां भी देख रही थी कि मैं कूद सकता हूं कि नहीं. Also sprang ich mit dem Kopf zuerst und dann war keine Bilanz und dann hat er sich verletzt. Das war eigentlich, obwohl sie gerettet haben, es gab auch dann Menschen, die also Rettungsschwimmer rannten und haben dann auch gerettet. जो स्विमर्स थे उन्होंने उसको बचा भी लिया, aber das war keine gute Entscheidung. Das so man. Und jetzt sagt er, es war ein tolles Erlebnis, an das ich gerne denke, richtig oder falsch? Falsch natürlich, das ist keine tolle, das ist eine Verschämtheit. Also falsch. Es war keine so gute Idee zu tun, was mein Freund vorschlug. Richtig, that was not a good idea, what my friend suggested. Zum Glück kamen sofort Rettungsschwimmer, mir zu helfen. Richtig. Swimmers, rescue swimmers आए, वो आए तो थे बट ये कुछ था बचा लिया ना उन्होंने इसको. mir zu helfen. Rettungsschwimmer, वो तो कूद गया था, लगी उसको तो होश नहीं था, बचाया उन्होंने. Ich würde sofort wieder einen Kopfsprung von 10 Meter Turn machen. sagt, बोले मामट भेड़ गई जो खाए तो राम दुआई. Also sagt, nein, das mache ich nicht wieder. Ja. Am Ende sagt er, ich habe nie wieder einen Kopfsprung gemacht. उसके बाद कभी नहीं. सौगंधी खाली मैंने तो. Ja, also das geht nicht, natürlich nicht. Und das habe ich gesagt für Hausaufgabe. Ja? Vierzig? Okay, klar. Und hier, was ist da? So, obwohl, wenn ich Zeit habe, beide Fortverbindungen sind richtig. Welche wird im Artikel auf Seite 132 genutzt? Am Strand einfach schlafen, spielen. Was kommt? Am Strand also einschlafen oder spielen. What was there in the text? टेक्स्ट में इस नाउन के साथ कौन सी वर्ब थी? वर्ड Verbindungen. Kniege. Strand Nachbar. Auf Seite 132. Auf Seite 132.
Es gibt Nomen und Verbindung. Am Strand einschlafen oder spielen? Einschlafen vielleicht. Ihr Nachbar schläft ein und wird knallrot. There is a text. Your neighbor on the beach. उसकी झपकी लग जाती है. पेज नंबर 132 132. So am Strand einschlafen. Nach dem Platz im Kino suchen. Im Kino. Sie suchen nach dem Platz. Gefunden? 3. Eine Frage. In Text. Der neue Nigger beantwortet all diese Fragen. Beantwortet. Bei Kerzenlicht Essen, na? Essen oder Sitzen? Essen. Ein bereits ein paar Sitze und bei Kerzen ist Essen ist. Also sitzt und isst. Beide? Ja, sir. Also dann beide. Ist. Ja. Sitzt und bei Kerzenlicht isst. Ja, Essen. Essen. Essen, na? Also hier sind beide, aber bei Kerzenlicht essen. Candle Dinner कर रहे हैं. Trinkgeld bekommen oder geben? Geben. Im Text ist geben. दोनों ही sensible है. But in the text, what is given? They are asking what is given here in the text. So Trinkgeld geben. Bitte geben Sie lieber Trinkgeld in Deutschland, wenn Sie im Restaurant waren. Zu Missverständnis. Zu Missverständnis führen. Zum Beispiel, wenn Sie einfach also am Tisch das Geld legen und wortlos gehen. Das könnte zu Missverständnis führen. It may lead to misunderstanding. जिस mit einer Person verabreden. You have an appointment. Also Handy. Sie haben einen Vereinbar. Und weg damit. Verabreden, to fix an appointment. Interesse zeigen oder haben? Zeigen. Das zeigt ihre Interesse, dass sie richtig anwesend sind. Anwesend, präsent. Abwesend, anwesend, Anwesenheit. Anwesend. Ja. So. Obwohl Sätze. Einige obwohl Sätze bitte. Obwohl ich wenig Geld habe, Obwohl ich wenig Zeit habe, nehme ich mehr Zeit für Freunde. genieße ich einen Abend. Party. Obwohl ich wenig Geld habe, arbeite ich nicht in den Abendstunden.
Genieße ist. Obwohl ich kein Geld Also hier gibt es 4 Probleme. Ich habe wenig Geld, ich habe viel zu tun, ich bin schon ganz schon im Stress. Der Tag nur 24 Stunden hat. 5. Hier auch 5. Gehe ich oft joggen, gehe ich oft Radfahren, gehe ich oft schwimmen, besuche ich regelmäßig meine Familie, nehme ich mir Zeit für Freunde, arbeite ich nicht in den Abendstunden, genieße ich meinen Abend im Kino. Versucht mal, was passt am besten oder welche? Ja. Obwohl der Tag Okay. Obwohl ich viel zu tun habe, ja. Obwohl ich viel zu tun habe, besuche ich regelmäßig meine Familie. Nehme ich mir Zeit für Freunde. okay. Next. Obwohl ich viel zu tun habe, arbeite ich nicht in den Abendstunden. Ja, macht Sinn. Ankit, Saurabh, versucht mal. Es sollte Bedeutung haben. Es sollte. Ich arbeite nicht in den Abendstunden, obwohl der Tag nur 24 Stunden hat. Was bedeutet das? Arbeite ich nicht in den Abendstunden, दोपहर मीनिंग क्या हुआ पूरे? मैं दोपहर में काम नहीं करूँगा। हाँ जी, शाम को हाँ। ओवल हालांकि एक दिन में 24 घंटे होते हैं। So, repeat your sentence. Ich arbeite nicht in den Abendstunden, obwohl der Tag nur 24 Stunden hat. हालांकि दिन में 24 घंटे ही होते हैं, 24 घंटे ही होते हैं दिन में, लेकिन फिर भी Obwohl ich wenig Zeit habe, gehe ich oft joggen. gehe ich oft okay joggen. Ja. Bedeutung sollte klar sein eigentlich. Unterschiedliche Kombinationen sind möglich. Different combinations are possible, no problem. It should just make sense. कि हालांकि मुझे बहुत स्ट्रेस है, बट फिर भी क्या करूँगा? Obwohl ich ganz schon im Stress bin, although I am very much in stress. Ja. Genau, richtig. Also das heißt, Zeit ist nicht genug, aber trotzdem will man was machen. Also hier jetzt mit obwohl. Das wäre, ich sage und dann sollten Sie versuchen. Zum Beispiel Anirudh, you try 7th one. Read both the sentences. Hunde müssen in der Start on the line. Der Hund कुत्तों के पट्टा बंधा रहना चाहिए. ओके. Der Hund von Frau Meier läuft frei herum. बट मैडम का कुत्ता तो यूं ही घूमता रहता है. Der Hund von Frau Meier läuft frei herum, obwohl Hunde in der Start on the line müssen. Perfect.
Verstanden, Saurabh? So, Saurabh, bist du auch da? सर एयरपोर्ट थोड़ी खराब है। लेकिन सुन तो रहे क्या तुमको? जी सर। ओके, सो इसने पढ़ा है कि हुंड एमिशन इन देयर स्टार्ट ऑन द लाइन है, कुत्तों को के पट्टा बंधा रहना चाहिए, ये रूल है सिटी में जब भी वो जाएं। देर हुंड फॉन फ्राउ मायर लॉयफ्ट हेरूम, मैडम का कुत्ता तो यूं ही घूमता है, मैडम का कुत्ता तो यूं ही घूमता है, हालांकि उनके पट्टे रहना चाहिए, हालांकि। सो या देर हुंड फॉन फ्राउ मायर लॉयफ्ट फ्राई हेरूम obwohl Hunde in der Stadt an die Leine mischen. So ist es richtig. Klar, Ankit, Himanshu, versuchst du auch was einmal? Jax. Es ist im Park verboten. Verboten. Treten. Viele machen dort पिकनिक। मीनिंग क्या समझे इसका पहले? फर्स्ट क्लियर द मीनिंग, देन विल क्या है मना? बेत्रेटन का मतलब है एंटर करना, राजन का मतलब होता है हरी घास। एस इस्ट इन पार्क फॉरबोटन दिन राजन सु बेथरेटन, पार्क की हरी घास में जाना मना है। बहुत लोग जो है वहां पिकनिक मनाते हैं। सो कैसे होगा, आप ट्राई करो हिमांशु। बोल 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 और बोल। कौन से में? obwohl es im Park verboten ist, den Rasen zu betreten, Komma, perfekt, noch einmal. Obwohl es nein. Obwohl es im Park verboten ist, den Rasen zu betreten, या माखन फीले डॉट पिकनिक। अभी क्लियर हो गया? ओके, मयंक, फ्यून Ich muss um 8 im Büro sein. Ich fahre erst Viertel nach 8 mit dem Fahrrad los. Ich muss um 8 im Büro sein. At 8 o'clock I have to be in office. Ich fahre erst I have to be there at 8 o'clock in office. 8 बजे मुझे ऑफिस में होना चाहिए कायदे से तो, लेकिन मैं फिएटेल ना खा 8:15 बजे तो घर से निकलता हूँ, साइकिल संभालता हूँ। होना चाहिए 8 बजे ऑफिस में, 8:15 तो साइकिल संभालते हैं। सो Obwohl ich um 8 im Büro sein muss, fahre ich erst Viertel nach 8 mit dem Fahrrad. ja, richtig. Hemant, 1. Es nicht in der man nicht erlaubt, ich esse während der Heimfahrt einen Hamburger. ट्रेन में खाना खाओ नहीं।
Verstanden? इस ऐसे वेरेंट देयर हाइमफार्ट मीन्स घर जाते टाइम कभी कभी एक हमबर्गर खा लेता हूँ जर्नी के दौरान. यू कम बाई ट्रेन, यू गो बाई ट्रेन बैक, सो obwohl es in der S-Bahn nicht erlaubt ist, es ist während der Heimfahrt einen Hamburger. noch einmal. Noch einmal. Essen in der S-Bahn nicht, noch einmal. obwohl Essen in der S-Bahn nicht erlaubt ist, es ist während der Heimfahrt einen Hamburger. Okay. Ja, Fazil. Ja. Fear. Sicher und Fear Ja. Ja. Obwohl sich im Restaurant einen Vorn ist, das Essen unhöflich ist, tue ich es einfach. Klar. Also, obwohl sich im Restaurant an einen vollen Tisch zu setzen unhöflich ist, मतलब कोई टेबल पहले से फुल है उसके पास में जाके बैठना, Tisch zu setzen unhöflich, ऑलरेडी 5 लोग बैठे हैं टेबल पे, 5-6 लोगों की जगह है उसमें, सो फुल टेबल पे ऑलरेडी ओवरलोड है लोग ना. टून मीन्स टू डू, लेकिन मैं ऐसा करता हूं, मैं तो कर लेता हूं, मैं तो बैठ जाता हूं. So, obwohl sich im Restaurant an einem vollen Sitz zu setzen unhöflich ist, tue ich es einfach. करता हूं. Ja, so dann mal Himanshu. 2. Die Füße auf dem Tisch zu langen ist kein gutes Benehmen. Mein Chef macht das standing. Also was bedeutet das? Die auf dem Tisch zu langen इसमें 2 जवाब कर रहे हैं, वापस स्टार्ट करूँ. क्या समझ में आया अभी तक? किसको आ गया समझ में? डोंट वरी. टेबल पर पैर रखना कोई अच्छा बिहेवियर नहीं है, लेकिन मेरा बॉस तो ऐसे ही करता है, तो अच्छा बिहेव तो ये नहीं है ना. So, obwohl die Füße auf den Tisch zu legen kein gutes Benehmen ist. Standish, my boss does it. पैर ऊपर ही रख के बैठा रहता है. Das ist nicht gut, aber mag das. Ja, weil safe ist. Hemant, 3. Verabredung ist unhöflich, meine Freundin tut das oft. Verabredung is meeting, appointment लेके meeting. Obwohl Twitter und melden bei einer Verabredung unhöflich ist, tut meine Freundin das oft. Ja, मतलब ट्विटर और मेलन का मतलब है
कि मोबाइल पे ट्विटर मतलब मैसेजिंग वगैरह करना, फिक्स मीटिंग कर, मतलब आप अपॉइंटमेंट लेके तो मिल रहे हो और फिर बंदा बैठा है और ये सब कर रहे हो आप उसके सामने बैठे बैठे ना, इट इज इम्पोलाइट। ये एक तरह से सामने वाले का रिस्पेक्ट नहीं करना है। लेकिन मेरी गर्लफ्रेंड तो यही करती रहती है, अपॉइंटमेंट लेके मिलती है और फिर ये करती है, तो मैं बात कब करूं ना, जो स्ट्रेस। सो विल टेक दिस लास्ट एक्सरसाइज फॉर टुडे। Prüfungsangst, klingende Handys und Verkehrskontrollen. Klingende Handys und Verkehrskontrollen. ये कुछ काम है, Verkehrskontrolle, klingende Handys und Prüfungsangst. Problem, immer wieder. Hier Hagenhardt Fieber. Welches Foto? Next. Das Handy von Frau Zimmer klingelt. Foto? Ja. Handy klingelt. Ja. Foto? Day. De. Okay. Next. Herr und Frau leben in 2 Minuten verabredet. Herr und Frau Lieb sind in 2 Minuten verabredet. Means they have a meeting in 2 minutes. Ah. Okay. Klar. Frau Peach. Verkehrskontrolle. Welches Foto? B. Sie hat keine. Klar. Okay. Ankit. Ankit, bist du da? Er ist auch da. 5. Line. Line hat große Angst vor Prüfungen. Prüfungen. Foto? C. Jetzt. Also das haben wir gesehen. Hier gibt es Probleme. Er hat Fieber, Handy klingelt. Sie haben in 2 Minuten verabredet. Sie sind verabredet. Aber immer noch hier, das ist auch ein Problem. Lina hat große Angst, ein Problem. Sie hat keine Zeit für Verkehrskontrolle. Das ist auch ein Problem. Verkehrskontrolle का मतलब है कि कायदे से तो ट्रैफिक के पालन करने चाहिए रूल रेगुलेशंस, लेकिन शायद दूर दूर लगा के कुछ शॉपिंग कर आई आज 10 घंटे ein प्रॉब्लम जाए ना जी hatte keine Zeit, क्योंकि वो किधर साइड में जाके पार्किंग करके आती है और इतना टाइम नहीं है शायद, so she has no time. So hier gibt es Probleme und in Problemsatz kommt obwohl, na? Hier gibt es, obwohl Line große Angst vor Prüfung hat, besteht sie mit sehr gutem Ergebnis. Although she has fear. एग्जाम का फियर है बट उसके बावजूद भी अच्छे रिजल्ट से पास होती है. सो obwohl जो होगा वो प्रॉब्लम साइड है जनरली. obwohl Line große Angst hat और इधर obwohl लिया तो भी große Angst hat, मतलब obwohl जिधर लिखोगे उधर ही प्रॉब्लम है. सो यू विल ट्राई हियर द रिमेनिंग पार्ट. फॉर एग्जाम्पल mit sehr gutem Ergebnis bestehen. Exam. She passed the exam with very good result, although she had fear. So this is the right combination. Obwohl Line große Angst vor Prüfungen hat, besteht sie mit sehr gutem Ergebnis. 2. Fazil sich höflich verhalten. पोलाइटली कौन बिहेव कर रहा है फिर भी
B vielleicht. Sie lächelt. So, wie heißt die Frau? Ja, Peach. Frau Peach. Ja. So, Obwohl Frau Peach keine Zeit für eine Verkehrskontrolle hatte, hat. hat Verhält sie. verhält sie höflich. Verhält sie sich Ist höflich. höflich. Ja. Und jetzt vielleicht Ankit oder Ankit, versuchst du? Himanshu, Ankit? Yes, sir. Okay, Himanshu versucht. Lange vor dem Spiegel stehen. Bild Nummer A. Ja, Bild A. Ja, okay. So. Das ist Obwohl-Side, Problem-Side. Mach dann. Obwohl, Obwohl Herr und Frau lieb, lieb in 2 Minuten verabredet verabredet, sind, Komma, lange vor dem dann kommt Verb. Nach Komma kommt Verb. Stehen Sie oder steht Sie? Vor dem Spiegel. Lange vor dem Spiegel. दोनों खड़े हैं या वो अकेली खड़ी है शीशे के सामने? दोनों नहीं, वो अकेली है किसी के सामने। ये तो इस बात से परेशान हो रहे हैं। सो अकेली खड़ी है, 2 मिनट में तो अपॉइंटमेंट है और ये जा नहीं रही। नो खैन माल। Obwohl Herr und Frau Liebe in 2 Minuten verabredet verabredet sind, lange vor dem steht Sie, steht Frau lieb। lange vor dem Spiegel। सब्जेक्ट क्या है दूसरे सेंटेंस में? दूसरे सेंटेंस में जी, या तो जी बोलो या फ्राउ लीब बोल दो। मयंक सेम सेंटेंस को ट्राई करो। Herr und Frau lieb in 2 Obwohl Obwohl Herr und Frau lieb in 2 Minuten verabredet sind, steht sie lange vor dem Spiegel। hast du auch verstanden? समझ भी आ गया ना? सही है सेंटेंस तो। अंकित, du auch verstanden? Hast du verstanden? Ankit. Yes, sir. Okay, dann next. Den Anruf nicht annehmen. Bild Nummer D। Ja, richtig. Obwohl das Handy Obwohl नहीं, obwohl, obwohl, obwohl। H तो साइलेंट रहता है, बीच में आता है तो, है ना? सो obwohl, H को तो पढ़ो ही मत। obwohl, या अब बोल। Obwohl der Anruf von Frau Schindler nimmt den Anruf nicht an. Obwohl das Handy von Frau Schirmer klingelt, nimmt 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 sie you need a subject। nimmt
Perfect. Perfect. Yeah. Einem Project Arbeiten. Okay, also Anirudh, du versuchst das. An einem Projekt arbeiten. Anirudh. Here Hagen heart हाँ obwohl here Hagen fever heart obwohl दोनों में obwohl. obwohl here Hagen fever heart Arbeiten einem Projekt Arbeiten. Singular. Arbeitet. Sie Ist er ein Mann? arbeitet ihr ihm Arbeitet er. Subject is missing. arbeitet einem Projekt Noch einmal. An einem Projekt. Hagen fever heart einem arbeitet einem Projekt an Arbeitet er an einem Projekt. yes sir Noch einmal. obwohl Hagen fever heart arbeitet an einem Projekt Arbeitet er an einem Projekt.